Ich flexe. Ich flexe mich in die Stadt, durch die Stadt. Ich flexe mir die Stadt zurecht. Ich dehne den Begriff des Flanierens aus. Mein Blick ist manchmal ins Detail verliebt, manchmal bohrend, stechend, manchmal lässig, verträumt oder sexy, manchmal schnell und hastig, langsam und besonnen, manchmal knallhart. Durch mich läuft der Rhythmus der Stadt. Ich bin die Bouncerin im Club deiner Wahl. Ich wandle zwischen den Geschlechtern und ihren Vorstellungen auf der Suche nach Sex, auf der Suche nach Nichts, Bestimmten. Ich bin überall auf der Welt und laufe und laufe und laufe. Mich treibt die Neugier, die Lust am Wandeln, das Alleinsein mit der Stadt. Meine Zunge ist von Grund auf vielstimmig. Ich lebe in Städten. Sie sind mein Zuhause. Ich höre genau hin. Ich beobachte unsere Räume in Zeitlupe, von der Shopping Mall bis zu deinem Hinterhof. Ich verschlinge jeden einzelnen Pflasterstein. Ich möchte euch einladen, mich auf meinen Streifzügen zu begleiten, die Städte mit meinen Augen zu sehen, selbst auf die Straße zu gehen und darüber zu schreiben, was ihr denkt und fühlt, was ihr seht und hört. Ich gemelte diese Räume in Städte mit meinen Augen zu hören. Vielen Dank.